Das het bitter. Ich bin nicht so gern kross braten. Und Knopf drücken. Test bestanden. Danke. Ich habe heute kein Reh gesehen, aber Menschen. Aber mit dir hier habe ich mehr Testsubjekte, als ich brauche. Du brauchst also null Testsubjekt. Wenn ich das so darf sagen. Ich bin müde. Ich hab gemerkt, dass Ferien sind. Was haben wir da? Oh, jetzt wird's cool. Darf ich vorstellen? Keine Ahnung, wie man das soll nennen. Laser, Band. Keine Ahnung. Sie seid jetzt ein Gott, glaub. Diese Brücken bestehen aus natürlichem Licht von der Oberfläche. Wenn du deine Wange daran reibst, fühlt es sich an, als würde dir die Sonne ins Gesicht scheinen. Es würde auch dein Haar in Brand setzen, also lass es lieber. Schön. Sehr beruhigend. Aber das Zeug ist echt praktisch, wenn man zum Beispiel über so Abgründe guckt. Haben wir das? Klar. Wie schon gesagt, sehr praktisch. Aber man sollte es vielleicht auch richtig einsetzen. So. Und jetzt, wo muss ich an? Gehen wir mal da hin. Das macht nämlich. Wow. Der Fang. So. Und das ist episch gescheit gewesen. Aber der Knopf bleibt gedrückt, das ist schon mal ganz gäbig. Muss ich noch mal schauen, wie komme ich dort an das Ding an? Ah, boah, ich hasse das. Okay, blau, blau und hopp. Hup. Aber es tönt so cool. Ah! Wenn man auf den Dinger springt, tönt's cool. Ja. Okay, nochmal von vorne. Also, wir sind da und gehen da runter. So, soweit so gut. Wir sind da und gehen da runter. Soweit so gut. Und wir sind da und gehen da runter. Soweit so gut. Und jetzt können wir nämlich einfach so zurücklatschen. Plopp, und wir sind da. Das ist doch praktisch. Jetzt muss ich schauen, wo ich das auch tue. Und zwar dort in Plupp. Hey, langsam kann ich mir sogar merken, welches Portal wo angehört. Das habe ich noch nie gesehen. Okay, probieren wir das zu lesen. Also abgesehen davon, dass die Augen da creepy sind und das aussieht wie so ein Pac-Man-Gespenstli. This thing, like, seeing my eyes, but only not my eyes. What? This thing, like, only not with seeing my eyes. Hä? Ich komme nicht nach, was der mir will sagen. Sonst kann uns einen Kommentar schreiben, wenn ihr herausgefunden habt, was der uns will mitteilen mit dem. Wow, irgendwas stimmt nicht ganz. Jetzt die schauen, wo ich angegangen so. Ach ja. Und wir gehen, und wir gehen, und wir gehen. Tschack. So. Jetzt nochmal dort über. Das ist ja sehr gescheit gewesen. So. Jetzt nochmal dort über. So. Sehr gut, du bist ein Jäger und die Tests sind deine Beute. Ich habe mich übrigens für Ich einen wette, neuen Torres. Test über Haie informiert. Kennst du noch andere Geschöpfe, die sogar die Leute umbringen, die ihnen helfen möchten? Dachtest du Haie? Falsch. Die richtige Antwort heißt niemand. Niemand außer dir ist so sinnlos grausam. Ah, GLaDOS. Ernsthaft, du bist sinnlos grausam. Du ganz allein. Ich hab das Gefühl, man hört das Quietschen von dem Stuhl im Gute Neuigkeiten. Ich weiß jetzt, was ich mit dem Geld mache, das ich beim Let's Play. Recycling deiner Luft spare. Wenn du stirbst, laminiere ich dein Skelett und stelle es aus. So können noch viele Generationen nach dir lernen, wie man deinen unvorteilhaften Knochenbau vermeidet. Ey, jetzt langt's denn langsam, echt? Soll ich lieber mal dich um deine dummen Gitterdinger kümmern? Aber echt? Hey, schon der 12. Wow, 12 von 22. Okay. Klar. Na toll, die Tür funktioniert nicht. Ja, Jemand muss sie wohl reparieren. Und wer ist der Bemühe jemand dich wohl? nicht. Ich bin gleich zurück. Fass nichts an. Hey, hey, hier oben! Da waren Vogeleier, Oi. Die habe ich in den Türmechanismus geworfen. Da war sie zu. Ah! Vogel, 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 Vogel! Okay, das war Ah. bestimmt der Vogel, der die Eier gelegt hat. Er ist sauer. Okay, wichtig ist, wir werden hier bald ausbrechen. Sehr Super. bald, das verspreche ich. Ich muss nur noch austüfteln, wie wir hier ausbrechen. Super. Da kommt sie. Mach weiter mit dem Test. Und denk dran, du hast mich nie gesehen. Okay. Hey GLaDOS, du bist von so eine Ich habe komische mit dem Runde. Türcomputer verhandelt. Er wird nie mehr, sagen wir, leben. Egal, zurück zum Test. Ah, das ist so geil. Also da kann man jetzt echt nichts sagen. Der Humor von dem Spiel ist so grandios. Ja. Das ist schon mal. So. Wie gesagt, der Humor von dem Spiel ist so episch, kannst jetzt nichts sagen. Also wirklich nichts. Wie soll ich da machen? Also. Tada! Ja, einer sitzt es doch absäbeln, oder nicht? Also ich meine so das dort. Zwing. Oder mindestens, wenn es Licht ist, sollte es da hinten nicht weitergehen. Eigentlich. Aber tun wir uns nicht mit. Ach. Können wir uns nicht mit so drinnen Lappalien aufhalten. Ich hasse das, dass ich nicht weiß, welche Portal was sind. So. Jetzt noch ein bisschen in die Mitte. Knopf, Knopf, Knopf. So. Und das Ding schnappen. Und wir müssen dort runter. Was ungefähr das bringt. So. Aber der Tisch ist jetzt voll einfach gewesen. Tschung. Sehr gut. Mein Gott. Du warst sogar so gut, dass ich das als Lob in deine Akte eintragen werde. Danke. So viel Platz hier. Sie war gut. Genug. Klar, los! Hör auf! Langsam langt's. Du hast mich schon genug fertig gemacht, für das ich dich einmal umgebracht habe. Einmal. Zum nächsten Test gehören Geschütztürme. Erinnerst du dich? Diese blassen, rundlichen Geschöpfe voller Kugeln. Oh, warte, das bist du in 5 Sekunden. Oh. Aber ich find's cool, wie die befüllt werden. Einfach mal so Patronen reindingseln und die Kugeln werden auch nicht einfach so geschossen. Also mit Schießpulver. Sondern sie werden hydraulisch rausgeschossen. Das finde ich cool. Das ist innovativ. Ich mein, ich denke, man könnte ziemlich viel... Hey. Ich denke, man könnte ziemlich viel Schießpulver und so sparen erstens mal und der CO2-Ausstoß von dem den auch. Wenn man, wow. Was ist das gewesen? Wenn man einfach alle Waffen mit hydraulischem Zeug macht. Wow! Hey, nicht auf mich! Ich könnte dich noch mal umbringen. Ja, schlaf gut. Also ich denke, das könnte man echt machen. Also, das ist schon, ja. Wow! Mein Gott, meine Gescheitheit gewinnt auch immer mehr. Ah, Klugheit. Oder meine Gescheitheit wird immer größer. Keine Ahnung, sowas. Was ist denn das? Sind das alte Turrets, die kaputt sind? Sieht auf jeden Fall so aus. Oder so ein komischer Turret-Mecha, wo so zusammengemixt ist aus verschiedenen Mecha-Turrets-Teilen. Ah, ihr wisst schon, was ich meine. Block. Hey mein Gott, das ist ja voll geil. Guck. Du folgst mir. Okay, nice. Wie komme ich jetzt zu dir über? Ah, dem. Und ich werde euch alle vernichten. Gute Nacht. Vielleicht sollte ich dich dort runterkeilen. Und euch kann ich nicht suchen. Dann machen wir es doch so. Top. Und. Ach, ich bin so Genie. Aber eigentlich könnt ihr doch das gleich machen wie schon mal. Tok, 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 tok. Und wir schleichen uns an und du hast keine Chance. Block. Gute Nacht. Was steht eigentlich dort? Live? Irgendwas. Ist die jetzt gerne, was dort steht? Hm. Oh. Ich will gerne drüber. Aber kann ich. Awesome. GLaDOS, was hast du jetzt wieder vor? Was ist das? GLaDOS. GLaDOS? Angst. Okay. Das beunruhigt mich irgendwie. Es beunruhigt mich sogar sehr. Und ich kann mich auch nicht an den Teil erinnern. Das ist schwierig komisch. Um konstante Testzyklen zu gewährleisten, simuliere ich auch nachts Tageslicht und menge der Sauerstoffzufuhr Adrenalin bei. So verlierst du dein Zeitgefühl. Gestern war übrigens dein Geburtstag. Das interessiert dich vielleicht. Ja, schon auch. Hey, hübsch. Okay. Ich würde jetzt mal sagen, wir nehmen das Ding da und machen einfach so. Wow. So. Du erinnerst dich, dass Perfekt. ich ewig lebe und du in 60 Jahren tot bist. Ich habe ein nachträgliches Geburtstagsgeschenk für dich. Eher einen medizinischen Geburtstagseingriff. Also technisch gesehen ist es ein medizinisches Experiment. Wichtig ist, dass es ein Geschenk ist. Ja, sehr wichtig. Geschenk. Bla. Nein? Überhaupt nicht? Ich will nicht, dass du an mir rumschnipselst und mir irgendwelche kleine künstliche Organe reinpflanzt. Dein Overall sieht blöd aus. Das sage nicht ich, das steht hier in deiner Akte. Bei anderen sieht er gut aus, doch ein Wissenschaftler hat angemerkt, dass er bei dir blöd aussieht. Dankeschön. Aber was weiß ein kauziger alter Techniker schon von Mode? Er war vielleicht... Warte, eine Frau. Trotzdem. Oh, hier steht, sie hat einen Doktor. Im Mode. Aus Frankreich. Frankreich! Nur weil alle, also Haufen berühmte Modeschöpfer aus Frankreich haben. Wow! Arsch. So. Zuerst einmal muss ich mich schützen. Jetzt? Boah. Scheiße. Vielleicht kann ich ihn ja so killen. Zack. Wow. Wow. Ey, hört ihr mal auf mit diesen komischen Geräuschen? Das macht mir Angst. Die haben bis jetzt noch nie so die komischen Geräusche gemacht. Die genau das. Weißt du, wow! Okay. Ganz ruhig. So. Hör mal auf mit dem. Sofort. So. Sehen wir mal doch da so. Und schauen, was das macht. Wow, schlechte Idee. Mein Gott! Was läuft mit dir, GLaDOS? Das ist kein Hobbys oder so. Irgendwie muss ich doch da durchkommen. Wow! Vielleicht nicht gerade so. Sondern eher So. Doc. Gut. Wow.